Im September, die US-Notenbank hat entschieden, seine Bilanzsumme zu reduzieren. Die kanadische Zentralbank hat mehr oder weniger gleichzeitig entschieden, die Zinsen zu erhöhen. Die englische Zentralbank ist bereit, die Zinsen zu erhöhen und letztendlich, wir erwarten die Europäische Zentralbank in die Zukunft weniger zu kaufen. Das heißt, wir sind in einem neuen geldpolitisches Regime. Normalisierung, geldpolitische Normalisierung hat angefangen. Aber für uns, was wichtig ist, ist, was das heißt für die Zinsstruktur. Ist es zu tief oder zu hoch oder eigentlich ist es an den richtigen Preis? Und es gibt 5 verschiedene Theorien, die können das erklären. Die erste Theorie ist die Erwartungstheorie. Gemäß dieser Theorie, die Zinsstruktur spiegelt die zukünftige kurzfristige Zinsen wider. Das heißt also, man weiß heute, was ist erwartet in 10 Jahren. Und gemäß unserer Schätzung, die kurzfristigen Zinsen in 10 Jahren sind jetzt erwartet um 2,8%. Und das ist ungefähr, was den Fed erwartet. Das heißt, gemäß dieser Theorie kann man nicht sagen, dass die Zinsen sind zu tief. Die zweite Theorie heißt die Laufzeitprämie oder die Term-Premium-Theorie. Und gemäß dieser Theorie, ein Investor, der verleiht Geld für 10 Jahre, erwartet einen höheren Ertrag als für nur einem Jahr zum Beispiel. Und diese Term-Premium kann man schätzen und es ist ungefähr um 0. Das heißt, es gibt keinen Unterschied zwischen kurz- und langfristige Zinsen. Und das ist relativ komisch. Das sollten wir nicht wirklich beobachten und deswegen, das würde eher bedeuten, dass die Zinskurve ist zu tief. Es gibt noch eine dritte Theorie und diese Theorie ist die Fischer-Gleichung. Fischer war ein Ökonom und gemäß seiner Theorie, die nominales Wachstum soll ungefähr gleich so hoch wie die nominale Zinsen. Aber wenn man beobachtet, was ist passiert in den USA, durchschnittliches Wachstum in den letzten Jahren war ungefähr 4%, aber die langfristigen Zinsen waren nur um 2%. Das heißt, es gibt einen Preisunterschied von 2%. Das kann man nicht richtig erklären und das würde bedeuten, gemäß dieser Theorie, dass die Zinsen sind zu tief. Es gibt noch eine vierte Theorie, das ist die Schuldennachhaltigkeit. Und die Idee hier ist, dass solange der Return on Investment ist höher als die Zinskosten, eine Investition macht Sinn eigentlich. Und übersetzt in Makroebene, solange Bruttoinlandproduktwachstum ist höher als Staatsschuldenzinsen, die Schulden sind nachhaltig. Und das ist definitiv so. Die Zinsen, gemäß dieser Theorie, können steigen bei 100 Basispunkte und das wäre immer noch okay für den US-Staatsschulden. Das heißt, es gibt noch Platz nach oben. Letztendlich die 5. Theorie ist mehr eine Kondition, das heißt die Arbitrage-Kondition und die Idee ist als Folge, ein Investor kann heute entscheiden zwischen zum Beispiel Bundesstaatsanleihen oder US Treasury. Aber die beiden sind sehr ähnlich. Liquidität ist hoch, die Risiko ist ungefähr gleich, das heißt man sollte erwarten die gleiche Rendite, natürlich wenn die Währungsrisiko ist geschützt. Und eigentlich, das ist tatsächlich so, die Rendite sind ungefähr gleich. Aber man weiß, dass in Deutschland die Zinsen sind extrem tief und das würde bedeuten, dass alle Zinsen sind eher relativ tief. Zusammengefasst, wir haben 5 verschiedene Theorien und entweder die sagen, dass die Zinsen sind auf dem richtigen Niveau oder sind zu tief oder dass die können noch nach oben bewegen. Das heißt, wir erwarten höhere Zinsen in die Zukunft, aber wahrscheinlich nicht so hoch wie vor der Krise. Auf Wiedersehen und bis bald.